It looks like the Germans are regrouping close by. They almost had us there. Okay, Buam, servus. Dritte Mission im dritten Kapitel. Und diesmal muss ich drei Punkte halten. Ja, und wahrscheinlich die Nazis ausradieren. Also so wie immer. Pass auf. Schnell mal Pause, gell? Was haben wir da? Sherman. Ein Jumbo. Wie schaut denn der aus? Ja, weitere Sherman. Churchill. Und scheinbar muss ich die Brücke beschützen, gell? Besser gesagt, alle zwei. Damit ich umkomm. Und da rum sitzen die Nazis, oder? Tät ich mal sagen. Pass auf, wie schaut denn aus? Firefly. Viere da an die Front. Ein Offizier. Flammenwerfer. Haben wir einen Scout? Ja, schaut nix aus. Pass auf, Herr Offizier. Yes, sir. Gehen wir da viere. Es könnte sein, dass da jemand kommt, oder? Soldier ready. Ja, wer ist da? Open fire! Pass auf, meine Panzer auf die drei. Moving out. Ja, Buam, zusammenreißen. Moving out. Open fire! Oh, Vorsicht, Tiger! Open fire! Alter. Jetzt tun wir erst einmal das da eingraben. Dann halten sie ein bisschen mehr raus, gell? Wie schaut denn da aus? Sherman. Reparaturshop. Geh mal her da. Kurz mal reparieren, gell? Rifleman. Ein Scout. Pass auf, auf die Eins. Der Scout, den schick ich jetzt. Scheiße. Ich muss wahrscheinlich da um, gell? Weil ich muss ja die vorne einnehmen. Ja, wer ist da? Your units are under attack. Es war ein Besucher. Pass auf, Sherman, fahr mit da viere. Your orders, Commander. Your orders, Commander. Your orders, Commander. Moving out. Und es gibt ja dann in 3 Minuten 40 gibt's Verstärkung. Genau 10 Mal. Wahrscheinlich alle 6 Minuten. Your units are under attack. Ja, so, mir hört der nächste Tiger. Jetzt haben sie es aber auslassen. Ja, ich bräuchte dringend ein Reparaturfahrzeug, gell? Das wär nicht schlecht. Ein Sniper, da schau her. Pass auf, ihr Sniper. Gehen wir da viere. Soldier ready. Pass auf, die Panzer. Die setzen wir auf die Vier. Move into position, Commander. Ich weiß ja nicht, soll ich da mal schauen? Ich schau mal nach. Im Grunde konnt ich schon, oder? Ja, wie schaut do aus? Kimmt kaaner mehr? Do hammer freie Bahn, kann des sei? Geil. Soldier ready. Vorsicht, ich komme. Moving out. Mit vier Panzer. Ja, was hockt dann? Do is kaaner daheim. Bei der Sniper. Geh mer her do. Mein Gott, der Churchill, hä? Der schloft do beim Fahre. Schaden 45. Hitpoints 420, oh. Besser als der Tiger. Your orders, Commander. Ja, Buam, aufpassen. Wenn einer kimmt, einfach erschießen. Sind grad Nazis. Pass auf, letzte Minuten. Dann gibt's Verstärkung. Your orders, Commander. Pass auf, Buam. Return Fire. Jemand da hinten? Nee, oder? Oder? Da mal vielleicht. Mehr passen. Net, dass mir überrollen, die Herrschaften. Ja, schaut mal da drinnen, wern's ganz schön stehen, oder? Die Buben. Ja, was sagt dann? 10 Sekunden noch. Kemmen gleich. Festhalten, Verstärkung. Reinforcements have arrived. Da unten. Ja, da schau her. Infanterie und Panzer. Wolverine. Scheiße. Jumbo. Ja gut, der mir lieber. Waiting for your orders. Ja, Buam, an die Front. Ready, sir. Wie schaut denn aus? Kein Reparaturfahrzeug? Scheiße. Ja, das Stück. Your units are under attack. Ja, prügelt ihn weg. Jetzt könnt ich eigentlich den Stuka nehmen, oder? Würde ich mal sagen. Pass auf, der Flammenwerfer. Scheiße. Thompson pulverisiert. Ja gut, typisch, gell? Amis. Pass auf, Herr Wolverine. Geh mal da vierer. Ja, und die zwei? Rifleman at your service, sir. Hol mich da. Destination clear. Rifleman at your service, sir. Pass auf, Herr Wolverine. Schau mich da um. Changing position. Oh. It's my duty, sir. Your orders, Commander. Vorsicht, Feinde. Open fire! Your units are under attack. Open fire! Oh, das Moni geht schlecht aus. Get him! Scheiße. Warte mal. Ja, der wird wohl sein. Soldier ready. Vielleicht sollt ich. Moment, das da. Soldier ready. Alle zwei Deppen. Jetzt mal her da. Soldier ready. Daraufhalten. Das Problem allerdings ist der Tiger, gell? Das Luder. Ready, sir. Get him! Scheiße, das war der Sherman. Ja, Buam, draufhalten. Der Tiger muss weg. Jawohl. What now, sir? Scheiße. Understood, sir. What now, sir? Understood, sir. Geh mal weg da. What now, sir? Der Sherman. Schick mal da oben. What now, sir? Destination clear. Here I am, sir. Here I am, sir. Da ist der Scout. Right, sir. Der Sniper da oben. Na, da ist der Scout. Da ist der Sniper. Right, sir. Ja, Wolverine. Wo möchtest du hin? Da bleiben. As you ordered, sir. Da oben spielt die Musik. Your orders, Commander. Wird beschädigt. Changing position. Scheiße. Warte mal. Schick nochmal. Den muss ich leider ein bissel reparieren. Your orders, Commander. Der Scout, warte mal. Your orders, Commander. Pass auf, Sherman. Den schick ich mal da her. Moving out. Your orders, Commander. Den da her. Moving out. Yeah. Den Jumbo schickt ma da oben. What now, sir? What now, sir? Ich glaub, da muss ich die Abwehr ein bissel verstärken. Ja, Buam, eingraben. What now, sir? Destination clear. Understood, sir. Ready, sir. As you ordered, sir. Understood. Pass auf, ein Scout. Rifleman at your service, sir. Let's get things going. Wenn's geht, ohne Ballern. Closing in on target, sir. Wie schaut denn aus? Er ist fit. Der wieder um. Destination clear. Ja, und der Wolverine. Der Doktor Jumbo. Hol mich da. Ja, ich muss irgendwo da hinten gehen. Die fahren ja nimmer. Ready for recon, sir. Right, sir. Here I am, sir. Was haben wir denn da? Was sagt er? Da sind die Nazis. Warum? Ready, sir. Ein Pilot. Wo tut denn der da rum? Scheiß drauf. Lass ihn stehen. Your orders, Commander. Wer ist da? Ein Pionier? Yeah. What now, sir? Right, sir. Here I am, sir. Ja, schaut mal, der hat sich verlaufen. Und jetzt gibt's gleich wieder Verstärkung. Sehr gut. Buam, warte mal. Reinforcements have arrived. Your orders, Commander. Ein Reparaturfahrzeug. Schießt naus. Ja, was sagt er? Bitte. Jawohl. Eine da. Jetzt hab ich zum Glück ein Reparaturfahrzeug erwischt. Ich mein, ich schot nix. Pass auf, die setzen wir. Ja, auf die 5. As you ordered, sir. Your orders, Commander. Rifleman at your service, sir. Vorsicht, Tiger. Ja, Hoden schun außer. So, der nächste. Your units are under attack. Ja, dem übertreiben sie es, gib mir die Tiger. Ja, dort der nächste. Your units are under attack. Kann ich ihn beschädigen? Okay. Den haben sie direkt weggedroschen. Pass auf, wie schaut denn du aus? Zweimal Wolverine. Ready, sir. Antreten. Die brauch ich nämlich wieder da rum. Zum Verteidigen. Da könnt ich eigentlich, wart einmal. Da könnt ich eigentlich mit der Infanterie uffmarschieren, oder? Tät ich sagen. Eventuell. Destination clear. Ja, eh da. Hol mich da. Destination clear. Here I am, sir. What now, sir? What now, sir? Pass auf, der steht sich mal. Ich glaub, die Nazis kommen von vorn, oder? Ja, das heißt, da viere schauen. Destination clear. Am gescheitesten. Understood, sir. What now, sir? Destination clear. Destination clear. What now, sir? Pass auf, und eingraben. What now, sir? Understood, sir. What now, sir? Destination clear. Yeah. Jumbo. Ja, wer kommt da daher? What now, sir? What now, sir? Buam, Feuer frei. Your units are under attack. Oh, drei Tiger. Bitte blöd, ha? What now, sir? Scheiße, demoliert. What now, sir? Kill those Krauts! Destination clear. Ja, Tiger. Geh noch viere. Ja, ich würd mal sagen, der Sherman ist gleich fort. Kriegt das. Den haben wir verschrottet. Destination clear.